Wie kann ein verrücktes schwarzes Pulver die ganze Welt formen? Zünden wir die Lunte an. Schwarzpulver wurde in China bereits im 9. Jahrhundert entdeckt. Dann sind fast 500 Jahre bis es 14. Jahrhundert vergangen als Bumm, der Big Bang der Menschheit und des Planeten. Die erste Kanonenkugel wird abgefeuert und verändert die Kriegsführung für immer. Es vergehen nochmal Jahre bis zur ersten Feuerwaffe. Die allererste Handfeuerwaffe taucht auf. Plötzlich haben die Europäer, die seit Jahrhunderten nichts anderes als Krieg kennen, einen Vorteil. Für die nächsten 100 Jahre sind sie die einzigen mit Feuerwaffen. Sie zeichnen Landkarten neu, ziehen fast alle Grenzen dieser Erde. Allein den ganzen afrikanischen Kontinent teilen sich Engländer und Franzosen in einer einzigen Nacht. Besiegen, aufteilen, herrschen. Alles dank einer winzigen, explosiven Erfindung. Verrückt, oder? Aber die Geschichte des Schießpulvers endet nicht in Europa. Oh nein, sie fängt gerade erst an. Und hier kommt ein entscheidender Punkt. Die meisten Landesgrenzen, wie wir sie heute kennen, wurden mit Schießpulver gezogen, durch Kriege, Belagerungen und Eroberungen. Diese Grenzen zwangen Länder immer wieder dazu, gegeneinander Krieg zu führen. Und Schießpulver war dabei das Werkzeug der Wahl. Als Entdecker in See stachen und Imperien expandierten, wurde Schießpulver zum heißesten Exportartikel seit Seide und Gewürzen. Stell dir vor, Piraten laden Kanonen auf hoher See, Samurai in Japan tauschen Schwerter gegen Musketen und mächtige Festungen erheben sich in Indien, alles dank dieses magischen schwarzen Pulvers. Und hier ist eine verrückte Tatsache. Bis zum 17. Jahrhundert war Schießpulver so wertvoll, dass ganze Kriege nur darum geführt wurden, seine Zutaten zu kontrollieren. Salpeter, Schwefel und Holzkohle. Nationen bemühten sich, ihre Rezepte zu hüten, aber Geheimnisse finden immer einen Weg, ans Licht zu kommen. Bald war Schießpulver überall. Es transformierte Armeen, prägte Städte und erleuchtete sogar die ersten Feuerwerke der Welt. Von Schlachtfeldbäumen bis zu Festivalknallern, diese explosive Erfindung veränderte die Geschichte auf Schritt und Tritt. Doch die Reise des Schießpulvers endete nicht an den Grenzen von Imperien oder bei Festtagsfeuerwerken. In Afrika wurde der Kontinent zum Spielplatz der Kolonialmächte, größtenteils aufgeteilt zwischen England und Frankreich. Und Deutschland? Die bekamen nur ein kleines Stück vom Kuchen ab. Spulen wir vor ins 20. Jahrhundert. Nach der Zerstörung durch den Ersten und Zweiten Weltkrieg verschwand Deutschlands beeindruckende Rüstungsindustrie nicht einfach. Stattdessen verbreiteten sich ihre Technologien und ihr Fachwissen in den Vereinigten Staaten, Russland und anderen europäischen Nationen und befeuerten eine neue Ära militärischer Innovation. Und während Europa nach dem Zweiten Weltkrieg zu einem mega-industriellen Kraftzentrum heranwuchs, gab es auf dem Kontinent keinen einzigen massiven Konflikt mehr. Stattdessen erlebte die Welt eine Reihe von Stellvertreterkriegen. Schlachten, die zwischen den USA und Russland in fernen Ländern ausgetragen wurden, von Korea bis Vietnam und darüber hinaus. Die explosive Geschichte des Schießpulvers? Die ist noch lange nicht zu Ende. Ihr Erbe prägt die Welt weiterhin auf sichtbare und unsichtbare Weise, hallt durch jeden Konflikt, jede Innovation und jeden Funken, der den Nachthimmel erhellt. Wenn wir in die Zukunft blicken, ist die Geschichte des Schießpulvers noch lange nicht zu Ende. Die moderne Wissenschaft verschiebt die Grenzen des Möglichen. Sie entwickelt neue Treibmittel, intelligentere Sprengstoffe und sogar nicht tödliche Alternativen zur Kontrolle von Menschenmassen und zur Verteidigung. Doch mit jeder Innovation stellt sich eine entscheidende Frage. Wo ziehen wir die Grenze zwischen Fortschritt und Verantwortung? Gap 2S. Heute hallt das Erbe des Schießpulvers in hochmodernen Laboren und auf digitalen Schlachtfeldern wieder, wo Drohnen und KI-gesteuerte Waffen die Regeln von Konflikten neu definieren. Währenddessen toben Debatten über Rüstungskontrolle, zivile Sicherheit und den ethischen Einsatz von Gewalt. In einer Welt, die vernetzter und unbeständiger ist als je zuvor, erinnern uns die Lehren des Schießpulvers daran, dass jede Erfindung sowohl Versprechen als auch Gefahren birgt. Gap 2s. Werden zukünftige Generationen diese Macht nutzen, um zu schützen und zu erschaffen oder um zu zerstören und zu dominieren? Die Antwort liegt, wie immer, in unseren Händen. Die Geschichte des Schießpulvers ist nicht nur Geschichte, sie ist unsere Zukunft, die noch geschrieben wird. Ein Funke nach dem anderen.